Du möchtest nach den Sternen greifen? Mit dieser Nail Art geht das ganz einfach. Ich zeige dir mal, wie das geht. Zuerst streichst du das Jolifin Lavini Shellac Rubber Gel Clear in einer dünnen Schicht als Grundierung auf deinen vorbereiteten und verlängerten Nagel auf. Das Rubber Gel ist schon nach 30 Sekunden im Dual UVA LED Lichthärtungsgerät ausgehärtet. Nun modellierst du deinen Aufbau mit dem Rubber Base & Build Make-up aus der Jolifin Lavini Pro Serie. Lass danach aushärten, entferne die Schwitzschicht und feile den Nagel in Form. Nachdem du den Feilstaub gründlich abgebürstet hast, zeichnest du mit einem Finelinerpinsel und dem Jolifin Lavini Pro Farb Gel Black einen Längsstreifen auf die Nagelmitte. Lass erneut aushärten und überziehe den Streifen mit dem Jolifin Lavini Shellac Extreme Cat Eye Galaxy Blue. Halte den Magneten von oben und jeweils von der Seite kurz über das feuchte Gel, sodass der Cat Eye Effekt entsteht. Anschließend lässt du wieder aushärten. Schneide derweil das Motiv des Jolifin Naila Tattoos Zodiac Nummer 1 aus und lege es ins Wasserbad. Sobald sich das Tattoo vom Trägerblatt lösen lässt, überträgst du es auf den Nagel. Für einen optimalen Halt ziehst du dann eine dünne Schicht von dem Fiberglas Gel über den Nagel. Lass nochmals aushärten und versiegele dein Design mit dem Brilliant Versiegelungsgel ohne Schwitzschicht. Nach dem letzten Aushärten ist dein galaktisches Design schon fertig. Probiere es doch einfach mal aus. Ich wünsche dir ganz viel Spaß dabei. Bis bald, deine Anna. Pretty Nail Shop. Jedes Mal ein Päckchen Glück. Bis bald, deine Anna. Bis bald, deine Anna. Bis bald, deine Anna. Bis bald, deine Anna. Untertitelung des ZDF, 2020